And every hour, every second you're around. Sparks fly if I try to separate from you. I doubt for a moment. To talk with me. Stop for a moment. To listen inside. Stop for a moment. To walk with me. Stop for a moment. And think about it. I belong to you. Every step I do. I belong to you. Speichern. Brauchen ma dringendst. Ja. Bla, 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 bla. Hey! Wir schulden dir wohl alle was, weil du Colter erledigt hast. Er war ein Idiot. Hat uns alle schlecht dastehen lassen. Tja, ein Clown, der in seinem kleinen Auto festsaß. Schätze, es ist eine Genugtuung zu wissen, dass er endlich bekommen hat, was er verdiente. Was hast du dabei gespürt? Was ging dir durch den Kopf, als du diesen menschlichen Müllhaufen erledigt hast? Worüber habt ihr gesprochen, als ich reinkam? Nun, über dich, Overboss. Du bist eine unbekannte Größe. Wir wollen wissen, mit wem wir es zu tun haben. Wäre also toll, wenn du uns ein paar Fragen beantworten würdest. Ja. Was ging dir durch den Kopf, als du diesen Trottel erledigt hast? Langeweile. Genau wie bei diesem Gespräch. Hey, rede gefälligst nicht so mit Max. Meine Freunde haben diesen Angriff nicht überlebt. Danke für Ihre Hilfe. Ich war mir sicher, hier ebenfalls mein Ende zu finden. Wir haben ihr gar net geholfen eigentlich. Alles okay bei dir? Der physische Schaden ist gering, aber ich verzeichne Traurigkeit und Wut aufgrund des Verlusts meiner Freunde. Das mag sich von einem Roboter seltsam anhören, aber sie waren meine Familie. Danke nochmal für Ihre Mühen. Ich weiß, dass Sie es ihnen ebenfalls gedankt hätten. Mein Beileid. Mein Name ist Ada. Das war das dritte Mal, dass wir von solchen Robotern angegriffen wurden. Trotz der Verbesserungen an Waffen und Ortung, die Jackson durch Plan ausgearbeitet haben, wenn wir ankommen. Die glüht so schön. Jeder dort unten würde unsere Sache unterstützen. Aber die Leute sind von Gerüchten und Fehlinformationen geblendet. Sie verstehen nicht, dass die Stählerne Bruderschaft die letzte Hoffnung für das Commonwealth ist. Das Leben jedes Mannes, jeder Frau und jedes Kindes dort unten ist nun bedroht. Sollten wir versagen, ist es nur eine Frage der Zeit, bis der Gegner die Bevölkerung bezwingt. Das Commonwealth zu säubern ist unsere Pflicht und ich werde gern mein Leben geben, wenn es uns den Sieg bringt. Naja, dass die Bruderschaft. Wir befinden uns im Anflug auf den Flughafen. Die Prydwen sollte gleich direkt vor uns zu sehen sein. Wir treffen Lancer Captain Kells auf dem Flugdeck. Bleib einfach bei mir und beantworte alle seine Fragen. Dass die Bruderschaft die letzte Hoffnung fürs Commonwealth ist, das lass ich jetzt mal groß dahingestellt. Ich mein, im Prinzip seid ihr auch nur geil auf die Technologie, was da zum Holen gibt. Und dass ihr eigentlich die Siedler da überall unterwerfen wollt, das wissen wir eh. Da gibt's auch Beweise dafür. Protokoll. Ich selbst. Ich habe nie wirklich darüber nachgedacht, wer oder was ich bin. Aber, mein Gott, wo fange ich an? Das Funkgerät. Ich hatte recht mit der Reichweite. Ich konnte ein Signal empfangen. Ein starkes Signal aus dem Norden. Da oben sind Leute. Sie sagen, dass sie alle Synths sind. Synthetische Menschen. Erschaffen vom Institut. Sie wollen einen Ort für ihresgleichen bauen, an dem sie sie selbst sein können und an der Seite von Menschen als Synths akzeptiert werden. Das hört sich wunderbar an, aber dann ging es um mich und Fragen kamen auf. Fragen, auf die ich keine Antwort habe. Ich meine, ich hatte schon immer ein komisches Gefühl, als gehörte ich gar nicht hierher und es gibt Dinge in meiner Kindheit, an die ich mich nicht erinnern kann. Und dann diese seltsamen Träume. Ich werde weggehen. Mich mit diesen Synths treffen. Ich muss die Wahrheit über mich herausfinden. Sie haben gesagt, dass ich nach Norden in eine Stadt namens Far Harbor segeln soll. Von dort aus finde ich sie dann. Die Tochter ist also per Boot abgehauen. Aber viel wichtiger, es gibt eine Synth-Kolonie bei diesem Far Harbor. Wir müssen irgendwie dorthin. Reden wir mit Kenji. Richtig. Er kennt die Gewässer hier besser als jeder andere. Richtig, Nick. Das war auch mein Gedanke. Hier ist jemand, hilf mir! Wer ist Vater? Wo ist er? Vater? Vater, hilf mir! Sie will mich entführen! Vater? Vater, hilf mir! Du kleines Stück Scheiße. Shaun, S923, Rückrufcode Cirrus. Faszinierend, aber enttäuschend. Das Kind hat überhaupt nicht wie erwartet reagiert. Er ist nur ein Prototyp. Erst jetzt befassen wir uns mit den Auswirkungen extremer emotionaler Reize. Bleib bitte unvoreingenommen. Ich sehe, dass du emotional bist und auf deinem Weg hierher viele Probleme hattest. Beginnen wir von vorn. Ich bin Vater. Willkommen im Institut. Ich hab Hunger und dieser doofe Roboter hat den Kuchen zerstört. Los, gib mir das Süßgebäck, das die alte Lady Palmer dir gegeben hat. Miss Palmer hat gesagt, ich muss nicht teilen, ich habe nämlich Geburtstag. Wie wär's, wenn wir teilen? Für jeden die Hälfte, ist doch fair, oder? Du kannst es haben, Süßgebäck ist sowieso nicht mein Ding. Sicher, Butch, auf das Süßgebäck spucken und es ihm geben. Verkrümel dich, Butch, du kannst mein Süßgebäck nicht haben. Siehst hungrig aus, hat deine Mutter wieder alle Rationscoupons versoffen? Weißt du was, wir spucken auf Süßgebäck. Ich hab keine Lust auf deinen Quatsch. Das wird dir noch leid tun. Puh, da hat er en festen Furz lassen, ha? Bam, bam, bara, bam, bam, bararara, bam, bam, bam. Bara, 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 bam, bara, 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 bam, bara, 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 bam, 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 bam. Bara, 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 bam, bara. Ja, grüß Gott, grüß Gott, die Dame, wie geht es Ihnen? Alles fit im Schritt. Sehr schön. Ist alles fit im Schritt, macht's beim Sex auch alles mit.